Was denn? Da muss man neu. Da? Oder? Da? Nein, da. Wo ist ein Elmersheimer? Gott, Das ist doch ein Elmersheimer Haus. Ah, alles klar. Ich glaube, ich muss erst noch schnell. Stopp. Ist das überhaupt Schwinge? Ey, wenn das nicht mehr Schwinge ist. Wer sonst hier wohnt, doch nicht. Okay. Bist du Komm mit mir her, das Schwinge mit drauf. Voll der andere Typ rauskommt. Komm mal hierher. Bitte, ja? Bitte, klingeln. Der Dumm. Das ist mein Schlafen. Komm. Was? Jetzt müsste so ein komischer alte Dame rausgucken. Abend. Guten Abend, Herr Schwinger. Wir sind hier von die Fantastische Sieben. Und heute die Frage des Abends. Hatten Sie schon einmal eine lustige Erlebnis mit einer Känguru? Kannst du das mal ins Chinesische übersetzen? Das spreche ich flüssiger, weißt du? Ah, sehr schön. Danke. Vielen Dank für die Antwort. Guten Abend. Hier befinden wir uns im Haus des Herrn Elmar Schwinger. Und wir haben ihn, nein, besser gesagt, er hat uns heute zu einem Interview eingeladen, das wir hier auch irgendwie halten wollen. Wir wissen zwar noch nicht wie, aber irgendwie wird es schon noch zustande kommen. Er müsste jeden Moment den Raum betreten. Bitte warten Sie. Hat. Nicht wahr? Da hängt auch die ganze Familie dran. Ja, wenn man noch nicht volljährig ist. Ich habe jetzt von der Abiturzeitung gesprochen. Ach so. Das hat die Familie fast ein Jahr beschäftigt mit den Instanzen. Und die waren ganz. Okay, Herr Schwinger. Wie war denn es damals, als die erste Schnachredaktion ihre Arbeit aufgenommen hat? Also da 84 oder 83, wann das war. Was wissen Sie denn noch alles aus der Zeit so von der Arbeit der damaligen Redaktion im Vergleich zu unseren? Ob das ob das genauso, also ob das damals schon genauso war wie bei uns jetzt, dass eine Redaktion vorhanden ist und die Leserschaft und oder das damals, ja, wie soll man sagen, mehr so eine Klickenzeitung war oder auch die Probleme und was weiß ich, die Dinge, die sich so zugetragen haben mit dem Direktor oder mit der Schülerschaft oder. Okay, ja, das ist eine ziemlich allgemeinstellende Frage, aber Sie werden sich da schon irgendwie rauszuwinden wissen. Ja, also. Lustig schon mal, ja. Das kommt vor allem die Fundgrube. Bist du blöd? Eine so überaus gewichtige Frage, die darf man nicht zu eng sehen. Man sollte sie mindestens europaweit sehen. Nicht wahr, wo Europa finanziell so untergewirtschaftet ist. Das ist ein Unglück. Und vor allem, wo der Nationalismus im Neuen auch schon erlebt. Denn denkt mal daran, warum ist die Demokratie in Weimar ist auch daran gescheitert, dass die Demokratie mit den Folgen des verlorenen Krieges, Inflation, Arbeitslosigkeit und so weiter belastet wurde. Und Europa wird damit belastet werden. Versteht ihr, was ich meine? Und wenn da ein Rückschlag kommt, dann kommen wir lange nicht mehr zusammen. Wir sind ja jetzt gerade am Anfang eines gewaltigen Rückschnitts wahrscheinlich. Ich hoffe im Interesse wirklich auf Europa, dass nicht